Am 24. Mai 2023 ist Tina Turner im Alter von 83 Jahren gestorben. Tina Turner wurde in den 1960er Jahren zusammen mit ihrem Mann Ike bekannt und berühmt. In den 1980er Jahren wurde sie mit über 180 Millionen verkauften Soloalben zur Queen of Rock'n'Roll. Der Rolling Stone listete Tina Turner auf Rang 63 der 100 größten Musiker aller Zeiten sowie auf Rang 17 der 100 besten Sänger aller Zeiten. In diesem Video werde ich versuchen, den musikalischen Werdegang von Tina Turner nachzuvollziehen und was sie mit Frank Zappa gemeinsam hat. Tina Turner wurde am 26. November 1939 als Anna May Bullock geboren. Das ist zum Beispiel eine Info, die wusste ich auch noch nicht. Anna May Bullock. Gestorben am 24. Mai 2023. Die gebürtige US-Amerikanerin nahm 2013 das schweizerische Bürgerrecht an und gab ihre US-Staatsbürgerschaft auf. 1958 lernte Anna May Bullock Ike Turner kennen und wurde in seiner Band Backgroundsängerin. Aus Promotiongründen gab Ike ihr dann den Namen Tina Turner, obwohl sie damals noch nicht verheiratet waren. In Folge ging sie mit der Ike and Tina Turner Revue auf Tour, zunächst in den Staaten, dann auch Australien, Europa, und wurden damals schon von den Ike Cats begleitet. Die iCats waren eine der ersten namentlich erwähnten Backup-Sänger-Groups der Rock'n'Roll-Geschichte. Zu den iCats habe ich nachher in Verbindung mit Frank Zappa noch ein bisschen mehr zu berichten. 1962 heirateten Ike und Tina Turner. 1966 wurde mit dem Produzenten Phil Spector River Deep Mountain High aufgenommen, einer der ersten größeren Erfolge von Ike und Tina Turner. Damit wurden sie dann auch in Europa bekannter. Hier mal eine kleine Impression davon. When I was a little girl, I had a rag doll, only doll I've ever owned. Now I love you just the way I love that rag doll, but only now my love has grown. And it gets . 1972 erhielten Ike und Tina Turner dann einen Grammy für die Darbietung des Songs Proud Mary, das Original von Creedence Clearwater Revival. Hier mal davon eine Impression. Ein Jahr später, 1973, erreichte der Song Nutbush City Limits, den offiziell Tina Turner geschrieben hat, Platz 2 der deutschen Charts. Er hielt sich 26 Wochen in der Hitparade.
Nutbush City Limits ist auch der Song, den ich als ersten von Tina Turner bewusst wahrgenommen habe. Der lief in den 70ern auf jeder Dorfdisco, zu der ich gegangen bin. Vielleicht erinnert sich der eine oder andere von euch noch an Tommy, die Rockoper von The Who. Da hat Tina Turner die Acid Queen gespielt. Auch hier mal eine kleine Impression davon. If your child ain't all he should be now, this girl will put him right. I'll show him what he could be now. Just give me one night. Aber jetzt mal nochmal zurück ins Jahr 1973. Dazu zeige ich euch mal kurz was. Sieht man das? Ja, ne? Frank Zappa Overnight Sensation. Das ist die erste Platte, die ich von Frank Zappa besessen habe. Die habe ich mir damals im Jugendzentrum von Kropsi für 10 D-Mark gebraucht gekauft. Und wenn man die jetzt aufmacht, seht ihr jetzt natürlich nicht so, aber ihr könnt es mir glauben, da steht viel drin. Aber nicht, wer die Background-Chöre gesungen hat. Und da kommen wir nämlich zum Thema. Das gleiche ist dann auch noch bei der Platte von einem Jahr später, 1974, Apostrophe. Da singen nämlich die iCats und Tina Turner die Background-Chöre. Und da gibt es eine ganz spannende Geschichte dazu. Die Legende besagt, dass Frank Zappa während einer Pause, also einer Tourpause, im Studio von Ike und Tina Turner Plattenaufnahmen gemacht hat, nämlich diese zwei Platten, und hat dann dafür für die Background-Chöre die iCats inklusive Tina engagiert. Allerdings war die Voraussetzung, damit Ike sein Einverständnis gab, dass Zappa den iCats und auch Tina maximal $25 pro Song gezahlt hat. Das war nämlich genau der Preis, den er ihnen gezahlt hat. Und es dürfen keine Credits auftauchen. Nun weiß ich nicht, was zu der Zeit $25 bedeutet hat, aber das kann nicht viel gewesen sein. Hier noch ein Screenshot mit einem Zitat von Tina Turner, als es um Dirty Love ging. Scheiße, Mann, das könnte ich mit verbundenen Augen und einem Besenstiel im Arsch singen. Hier mal kurz ein Ausschnitt, worum es geht. Hear me, your dirty love. Just like your mama make her fuzzy poodle do. Give me your dirty love. The way your mama make that nasty poodle chew. I'll ignore your cheap aroma. Und weil es so schön ist, um das Ganze jetzt abzurunden zum Schluss, noch ein Film, den ich auf YouTube entdeckt habe über die Proben bzw. Aufnahmen zu Overnight Sensation mit zwei von den iCats. Also da ist jetzt Tina nicht dabei, aber dann kriegt man so einen Eindruck davon, wie das damals so ablief. Jetzt kommt ein Kapitel, das ist privat gesehen alles andere als cool. Nach schweren Misshandlungen verließ Tina 1976 Ike und hat sich 1978 scheiden lassen.
Es folgte der Anfang ihrer Solokarriere, der aber nicht sonderlich erfolgreich war. Ich meine, zwei Platten in der Zeit hat sie gemacht. Das große Comeback startete dann 1984 mit dem Album Private Dancer. Gleich die erste Single, What's Love Got to Do With It, kletterte auf Platz 1, wobei mein persönliches Highlight der Titelsong ist, Private Dancer. Da verbinde ich einfach persönlich ein paar Erinnerungen dran aus der Zeit. Und aus diesem Grund hier ein kleiner Ausschnitt davon. I wanna make a million dollars. I wanna live out by the sea. Have a husband and some children. Yeah, I guess I want a family. All the men come in these places. You don't look at their faces, and you don't ask their name. I'm your private dancer, a dancer for money. I'll do what you want me to do. I'm your private dancer, a dancer for money, and any old music will do. Der nächste große Meilenstein, dann ein Jahr später, der Titelsong aus der Mad Max-Reihe Jenseits der Donnerkuppel. We don't need another hero. Love and compassion. That day is coming. All else are castles built in the air. Neunzehnhundertneunundneunzig, vor 24 Jahren, erschien die letzte Platte von Tina Turner, 24/7. Im April 2008 gab Tina Turner bekannt, dass sie noch einmal auf große Tournee gehen will. Die 50th Anniversary Tour startete im Oktober 2008. Mit dem 90. Auftritt dieser Tour in Sheffield im Mai 2009 beendete Tina Turner offiziell ihre Bühnenkarriere. Also ich gehe davon aus, dass das ihr letzter Auftritt war. Auch deswegen möchte ich diesen Reigen mit einem Song beenden von ihrem vorletzten Album Wildest Dream aus dem Jahr 1996. Goldeneye, Titelsong des gleichnamigen James-Bond-Films, aufgenommen bei einem Konzert ihrer Abschiedstournee 2009. See reflections on the waters, more than darkness in the depth. See him surface on every shadow, and on the wind I feel his breath. Golden eye, no time for sweetness. Golden eye, he'll do what I please. Shadows as a child.
presence in the crowd. Other girls, they gather around him. If I had him, I wouldn't let him out. Golden eye, no lace, no leather. Golden chain, take him to the spot. Golden eye, I'll show him forever. Forever to see what I got. You never know how I've watched you from the shadows as a child. You never know how it feels to get so close and be denied. This time I-